Thema Blitzer in der Schweiz. Nicht sagen, aber ich bin ein sehr guter Autofahrer. Also würde ich jetzt persönlich sagen. Aber ab und zu gibt es zwei, drei Saugigeln, wo ich einfach nicht sehe. Ich meine, ich fahre jetzt wirklich nicht schnell. Also ab und zu vielleicht so 3, 4, 5 Kilometer schneller wie möglich. Aber die Blitzer werden auch immer unfairer. Es ist nicht mehr fair. Wir müssen da mal Fairness oder so abstimmen. Gesehen und gesehen werden, oder? Ist es ja so schön, oder? Ich nicht gesehen, diese Blitzer. Plötzlich muss man Katsching und du bremst so ab, weil du noch das Gefühl hast, okay, vielleicht während dem Abbremsen hat es mich vielleicht nochmal blitzt. Also ganz ehrlich, ich kann mir nicht erzählen, dass ich der Einzige bin, wenn es mich blitzt, dann fahre ich immer so hure schnell ab und gehe so hure auf die Bremse. Ich so, oh mein Gott, oh mein Gott. Der Rest von der Fahrt sitze ich immer dort dabei. Die haben das Lenkrad. Jawohl, was haben wir? 50? Jawohl, ich fahre 45. Ich bin mich immer schuldig, Mann. Also ich bin auch schuldig, aber fuck! Aber ab und zu, es gibt einfach schon zu viel, Mann. Letztens bin ich auf Thun gefahren, hat es irgendwie auf der Autobahn 7